Meine Damen, ich bin wieder zurück aus der RS und ein paar Sachen werden sich jetzt da schleunigst ändern. Das kann ich Ihnen sagen. Hä? Wie bitte? Blutdruck messen? Ja, nachdem wir das Anhieber-Parcours mit Ihnen gemacht haben. Hallo? Haben die das Tourniquet schon angebracht? Ja, so wird's nicht. Mit dem Tourniquet probieren. Grüezi, Herr Müller. Ja, genau. Ja. Schön, wieder da zu sein. Ja. Sie haben Hunger, ja. Können Sie sich hinten an die Passstrasse pflanzen? Ja? Statt mir da auf den Sack zu gehen. Das gut? Hinten anstehen, dann gibt's zu fressen. Grüezi. Müssten wir einen K-Termin machen. Holen Sie sich auf dem KP am besten schnell eine Rep-Etikette und kleben Sie sich die an die Birne her und dann kommen wir später zu Ihnen. Ist das gut? Wunderbar. Zuhören, meine Damen. Hä? Heute fällt das Aquafit aus im Hallenbad. Stattdessen gehen wir heute bivakieren mit Ihnen. Hä? Minus 5 Grad draussen, optimale Bedingungen. Ausführen. Entschuldigung. Wenn man ins Gebäude reinkommt, dann wird zuerst der Schuh-PD gemacht. Hä? Ich würde sagen, wir gehen.